Redrum. Lieb dich. Wolfgang Brunner. Höllengeschichten. Sprecher Bert Stevens. Man muss die Menschen bei ihrer Geburt beweinen, nicht bei ihrem Tode. Charles de Montesquieu, Persische Briefe, Nummer 40. Embryo. Sie schloss ihre Augen und tauschte das Leben mit dem Tod. Während die Frau starb, übernahm der Embryo die alleinige Kontrolle. Sein Körper war bereits so weit entwickelt, dass er ohne die Versorgung durch seine Mutter existieren konnte und deshalb nicht länger auf ihre Hilfe angewiesen war. Streng genommen hatte er schon vor mehreren Monaten das Stadium eines Fötus erreicht. Aber ihm gefiel das Wort Embryo einfach besser, so dass er beschlossen hatte, sein ungeborenes Leben weiterhin als Embryo zu bezeichnen. Sein wahrhaftiger Name war Daniel und er war bereit für die Welt. Wenn die Menschen seinen Namen hörten, dachten sie an einen Propheten. Sie waren überzeugt davon, er sei von Gott gesandt. Aber es verhielt sich anders. Daniel hasste Gott und die Menschheit. Und obwohl er nur ein winziges Etwas im toten Leib seiner vermeintlichen Mutter war, kannte er bereits jetzt seine Aufgabe mit all ihren dunklen Details. Er würde allerdings noch etliche Jahre warten müssen, um seine Bestimmung zu seiner eigenen Zufriedenheit erfüllen zu können. Aber hatte das Böse nicht alle Zeit der Welt? Er würde sowieso in jedem Fall siegen. Wozu also die Eile? Daniel nahm das ihn umgebende, warme Fruchtwasser teilnahmslos zur Kenntnis und versuchte, sich zu drehen. Er war überzeugt davon, dass sie ihn bald aus der Leiche seiner Mutter herausholen würden. Bis es soweit war, konnte er in aller Ruhe die finsteren Details seines Plans vervollkommnen. Daniel wunderte sich überhaupt nicht, dass er schon im Mutterleib einen messerscharfen Verstand besaß. Im Augenblick der Eibefruchtung hatte er das gesamte Wissen und sämtliche Fähigkeiten seines wahren Vaters erhalten. Daniel wusste längst, dass er das Ende der Menschheit verkörpern würde, die Apokalypse und die unumschränkte Macht über Leben und Tod. Er stellte den Drachen, die Schlange und alle anderen Symbole dar, die die Menschen mit dem Ende der Welt in Verbindung brachten. Daniel würde nach seiner Geburt die personifizierte Strafe für die Ignoranz des Bösen sein. Die Menschheit hatte sich immer schon in erster Linie dem Guten zugewandt. Doch das würde sich mit unabdingbarer Sicherheit bald ändern. Der einzige Sinn seiner Schöpfung bestand darin, die Menschheit zu unterjochen. Krankheiten, Katastrophen, Wahnsinn und Schrecken, all das werde ich über die Welt bringen. Die Menschen werden mich anflehen, aufzäuren, doch mit jedem Wort, das sie an mich richten, werde ich schonungsloser sein. Sie werden mich fürchten wie kein anderes Wesen vor mir. Ich bereite ihnen unsägliche Qualen, von denen sie nicht im Entferntesten eine Ahnung haben. Der Fötus, der sich selbst immer noch Embryo nannte, ertrug die Enge des Mutterleibes kaum noch. Während er versuchte, eine bequemere Position zu finden, bewegte sich der Bauch der Toten, als lebte sie noch, und wartete lediglich auf die ersten Wehen, die den Geburtsvorgang einleiten würden. Doch Daniel war ein Parasit, der seinen toten Wirtskörper nun verlassen musste. Deshalb hoffte er, so schnell wie möglich das Licht jener Welt zu erblicken, die er in naher Zukunft zerstören würde. Seit seiner Einnistung hatte er Visionen von dem, was ihm und der Menschheit bevorstand. Sein Geist zeigte ihm unentwegt Bilder aus der Zukunft, von den Taten, die er bald vollbringen würde. Erdbeben, Agonie, Todeszuckungen unter einem blutroten Himmel, apokalyptische Veränderungen, Seuchen und Pandemien, das jüngste Gericht. Daniel genoss die Szenarien und konnte kaum erwarten, dass sie zur Realität wurden. Doch er musste sich gedulden.
Die Erde wurde schließlich auch nicht an einem Tag erschaffen. Insoweit konnte sich Daniel mit ihrer Zerstörung ebenfalls Zeit lassen. Wie er sich darauf freute, den Menschen beim Sterben zuzusehen. Ekpyrosis, der Weltenbrand, war eine effektvolle Art und Weise, die Erde zu vernichten, überlegte Daniel. Eine Feuersbrunst, die den gesamten Globus bedeckt. Ein flammendes Inferno. Er liebte es, sich vorzustellen, wie er die Menschen versklavte. Noch habt ihr keine Ahnung von mir, ihr da draußen, ihr Todgeweihten, ihr erbärmlichen Kreaturen. Ihr seid nicht würdig zu existieren. Eines kann ich euch bedenkenlos versichern. Ich werde mein Bestes geben, euch zu vernichten. Ein paar Jahre habt ihr noch, bevor meine Schreckensherrschaft beginnt. Genießt die Zeit, die euch noch bleibt. Ich weiß, schon viele haben den Untergang eurer Welt prophezeit. Aber dieses Mal bringe ich Verderbnis über die Erde. Die fast 50 Zentimeter lange Nabelschnur schwebte dicht vor Daniels Augen in der trüben Brühe. Bis vor wenigen Augenblicken hatte diese Schnur seinen Blutkreislauf versorgt. Doch jetzt war sie völlig bedeutungslos für den Fötus geworden. Daniel besaß keinerlei Erbmasse der beiden Elternteile, die ihn angeblich gezeugt hatten. Er war ein Kind des Bösen, und es hatte lediglich einer befruchteten Zelle bedurft, um seine Seele einen Körper zu verschaffen. Er hasste die Menschheit und war dennoch abhängig von ihr, selbst wenn es sich dabei lediglich um eine Eizelle und den nunmehr toten Körper einer Frau handelte. Er verabscheute dieses unvermeidliche Bündnis mit dem Feind, aber er hatte keine andere Wahl, um sein Ziel zu erreichen. Ihm war bewusst, dass es eine Weile dauern würde, bis er endlich geboren werden konnte. Und ihm war ebenfalls bewusst, dass noch viel mehr Zeit verstreichen musste, bis er den Auftrag, für den er diese Reise überhaupt angetreten hatte, ausführen konnte. Doch das Leid der gesamten Menschheit würde ihn für sein Warten entschädigen. Diese Spezies hatte es nicht verdient, auf dieser Welt zu hausen. Sie waren Ungeziefer, das zertreten werden musste. Und er würde die Bürde auf sich nehmen. Mit Freuden. Flüsse voller Leichen, Feuer fällt wie Schnee vom Himmel, Orkane und Überschwemmungen, Stunden der Verzweiflung, Tage der Finsternis. 70 Stunden wird die Erde in Düsternis versinken, und in dieser Zeit werden die Menschen mit Schrecken erkennen, dass das Böse die Welt beherrscht. Daniel bewegte seine kleinen Hände, und als er den Kopf ein wenig nach vorn beugte, konnte er sein Geschlechtsteil sehen. Feine Adern durchzogen seinen Körper und schimmerten, als wären sie von innen beleuchtet. Ich werde fantastisch aussehen. Könnt ihr meinen Herzschlag hören? Sein Pochen wird euer Sterben begleiten. Es wird wie Musik sein, die euch in den Tod führt. Merkt euch meinen Namen, denn er wird euer Leben verändern. Daniel schluckte versuchsweise etwas von dem Fruchtwasser. Sein Kehlkopf, die Atmung und auch seine Verdauung funktionierten einwandfrei. Endlich konnte er die Enge dieses menschlichen Brutkastens verlassen und war nicht länger auf dessen Unterstützung angewiesen. Er war neugierig, wie es draußen aussah. Sein Vater hatte ihm zwar in seinen Gedanken Bilder gesandt, aber Daniel hatte noch immer Schwierigkeiten, sich die Realität vorzustellen. Er würde mit einem enormen Wissen zur Welt kommen, hatte aber noch nichts der menschlichen Welt mit eigenen Augen gesehen oder gefühlt. Seine Vorstellung von dieser Welt beruhte auf den Erfahrungen seines Vaters. Die Menschen wären natürlich der Meinung, er müsse noch eine Menge lernen. Doch sie täuschten sich. Er würde lediglich im Körper eines Babys geboren werden. Daniel erinnerte sich an die Zeit, als sein Herz das erste Mal zu schlagen begonnen hatte. Von den Brustwirbeln aus hatten sich irgendwann die Rippen um seine Lungen geformt. Die Wirbel wurden von einem elastischen Bindegewebe
und zahlreichen Muskeln zusammengehalten. Daniel hatte die Entwicklung seines menschlichen Körpers in jeder Phase gespürt und bei vollem Bewusstsein miterlebt. Millionen Zellen entstanden und setzten sich nach einem ausgeklügelten Bauplan zu einem Wesen zusammen, das anfangs eher einem Fisch als einem Menschen glich. Unglaubliches hatte sich im Mutterleib vollzogen. Nervenstränge tasteten sich, Tentakeln gleich, zwischen Wirbeln und Rückenmark hervor, um sich wie ein Netzwerk über den gesamten Körper auszubreiten. Mit seinem grotesk großen Kopf und dem schwanzartigen Ende des Rückenwirbels sah Daniel in der ersten Zeit eher einem Tier aus der Urzeit ähnlich. Weich und warm umschloss das Fruchtwasser seinen Körper und vermittelte ihm Geborgenheit. Die restlichen 4 Auswüchse, die zuerst wie Fischkiemen wirkten, entwickelten sich im Laufe der Zeit zu 2 Armen und 2 Beinen. Daniel wurde zu einem Lebewesen, das aussah wie ein Mensch. Puls, Blutfluss, das Pochen des Herzens, das Rauschen dumpf. Im Hohlraum der Gebärmutter fand ein gewaltiges Wachstum statt. Knorpel, Knochen, Fontanellen und Haut, Lederhaut und Haare. Daniel rief sich seinen Vater in Erinnerung. Er wusste, wie sein Vater aussah, obwohl er ihn noch nie außer in Gedankenbildern gesehen hatte. Augenlos und doch sehend, naselos und doch riechend, bildeten 2 lange geschwungene Hörner das obere Ende des massiven Schädels. 2/3 dieses Gesichts wurden von einem Maul eingenommen, aus dem sich 3 gespaltene Zungen schlängelten. Die spitzen Zähne waren in dunkelrotes Fleisch eingebettet. Schuppenartige Haut hing zerfleddert vom Körper und vermittelte den Eindruck, als würde sich das Wesen häuten wie eine Schlange. Das Fleisch um die Mundwinkel war aufgerissen, als hätte sich der Kiefer mit Gewalt aus dem Inneren des Schädels geschoben. Daniel wusste, dass er die Schönheit seines Vaters niemals erreichen könnte. Sein Aussehen würde sich dem Ideal der Menschen anpassen müssen. Die Menschen wissen nicht, was wahre Schönheit und Eleganz ist. Sie würden sich vor meinem Vater fürchten und sein Aussehen schrecklich finden. Doch was Sie schön finden, ist in Wirklichkeit hässlich. Aber Sie werden in meinem Fall bekommen, was Ihre armen, zurückliegenden Gehirne verlangen. Ich werde in Ihren Augen göttlich aussehen, und Sie werden mich anbeten und mir zu Füßen liegen, ohne zu ahnen, dass ich Ihnen den Untergang bringe. Diese Narren, sie werden bis zum bitteren Ende nicht wissen, wem sie ihre Ehrerbietung entgegenbringen. Daniel registrierte, dass der tote Körper der Frau langsam erstarrte. Ihm fielen die Namen ein, die die Menschen seinem Vater im Laufe der Jahrhunderte gegeben hatten. Satan, gefallener Engel, Teufel, Senthet, Nun, Belzebub, Luzifer und so viele mehr. Herr der Finsternis, Höllenfürst und Schätan. Daniel konnte die Liste endlos fortsetzen. Aber welchen Sinn machten all diese Namen, wo es doch nur eine einzige wahre Bezeichnung für ihn gab? Das Böse hieß Daniel. Der Vater trug denselben Namen wie der Sohn. Es gab nur diesen einen, und doch erfanden die Menschen immer wieder neue Definitionen für das Böse, weil sie seinen wahren Namen nicht errieten. Daniel war es letztlich egal, wie er genannt wurde. Was bedeutete schon ein Name oder Titel? Engel des dunklen Lichts, der Verderbnis und Gewalt. Im Norden wird es beginnen und sich dann über die gesamte Erde ausbreiten. Die Flüsse werden rot sein von eurem Blut und die Meere einerlei. Milliarden Lebewesen werden sterben. Adrenalin und Noradrenalin wurden plötzlich von Daniels Körper ausgestoßen und signalisierten, dass die Geburt kurz bevorstand. Er musste sich darauf vorbereiten, seinen Wirtskörper zu verlassen.
Ich kann mich nicht allein aus dieser Hölle befreien. Die Menschen müssen mir dabei helfen, aus dem Körper meiner Mutter zu kommen. Wie ich es hasse. Los, schneidet den Leichnam auf, damit ich heraus kann. Macht schon. Ich kann und will nicht länger warten. Auch wenn Daniel schon lebensfähig war, befand er sich immer noch in Gefahr. Er trat gegen die Bauchdecke der Frau, um sich bemerkbar zu machen und den Ärzten zu zeigen, dass er im Gegensatz zu der Frau noch lebte. Wie viele Zeit war seit dem Tod seiner Mutter vergangen? Stunden, Minuten oder nur Sekunden? Daniel wusste, dass er sich in einem Krankenhaus befand. Also musste ein Arzt in der Nähe sein. Kommt, holt mich heraus. Ich will Licht, Geräusche und Gerüche erleben. Zeigt mir die Welt und euer Leben da draußen. Ich weiß, dass alles anders sein wird, wenn ich mein behagliches Zuhause verlasse. Aber ich will meine Lungen endlich mit Luft füllen. Ich will schreien, schreien! Er bemerkte einen leichten Druck in der Nähe seiner Füße, die er nach wie vor gegen die Bauchdecke stemmte. Sein Herz begann vor Aufregung schneller zu schlagen. Endlich! Sie haben mich bemerkt und wissen, dass ich nicht tot bin. Holt mich raus, nun macht schon. Ich muss leben, um Leben zu vernichten. Worauf wartet ihr jämmerlichen Ratten? Schneidet die Hure endlich auf. Ich bin es, der wichtig ist. Hört ihr? Er griff mit seinen Fingern an die Zehen seiner angewinkelten Füße. Die galertartige Masse, die seinen Körper umgab, erzitterte bei jeder seiner Bewegungen. Daniel tastete über die bereits ausgebildeten, aber noch weichen Zehennägel und presste seinen Kopf zwischen die Beine. Er wollte dieses weiche Gefühl noch ein letztes Mal spüren, um es niemals zu vergessen. Es sollte ihn jeden Augenblick seines Lebens an die Zeit im Inneren eines Menschen erinnern. Wenn da nur nicht diese Enge wäre. Daniel füllte fast die gesamte Gebärmutter aus, so dass er sich die letzten Wochen nur noch bedingt hatte bewegen können. Es reichte. Sein Körper lechzte nach Befreiung. Daniel war voller Tatendrang und konnte es kaum erwarten, diesen Brutkasten zu verlassen. Es war ein Gefängnis. Es war an der Zeit. Ein beklemmendes Gefühl stieg in ihm auf, das er so nicht kannte. Klaustrophobie machte sich breit. Daniel schlug mit beiden Füßen gegen die Bauchdecke des Leichnams. »Holt mich hier raus! Holt mich hier endlich raus!« Er versuchte, den Kopf in die andere Richtung zu drehen, aber es funktionierte nicht mehr. Irgendetwas war im Weg, aber Daniel konnte nicht erkennen, was es war. Er hörte in Gedanken plötzlich die Stimme seines Vaters und beruhigte sich wieder. »Mein Sohn, übe dich in Geduld. Es bleibt dir noch genug Zeit für deine Aufgaben. Fast 9 Monate hast du im Körper dieser Frau verbracht. Also welche Bedeutung haben da ein paar Minuten? Bleib ruhig. Bereite dich darauf vor, wie du dich gegenüber den Menschen verhalten wirst, bei denen du aufwächst. Sie werden dich erziehen wollen und dir Liebe schenken. Zeige ihnen niemals dein wahres Gesicht. Verbirg deine Identität, bis der Zeitpunkt gekommen ist, an dem du dich zu erkennen gibst. Bis dahin darf niemand wissen, wer du bist.« Daniel hörte mit dem sinnlosen Treten auf und ließ sich entspannt in die Gebärmutter sinken. In diesem Zustand hatte er schließlich die letzten Wochen verbracht. Warum also nicht auch die letzten Minuten? Er befand sich in seinem kleinen Universum und wartete auf seinen persönlichen Urknall. Er schwebte geschützt im Fruchtwasser. Das Blut, das bis vor kurzem noch durch die Adern der Mutter rauschte, war jetzt verstummt. Ebenso das Gurgeln des Magens und der Därme. Die Welt, in der er bis jetzt lebte, war größtenteils dunkel gewesen. Nur hin und wieder drang ein Lichtschimmer durch die Bauchdecke und die Umhüllung der Gebärmutter. Licht empfand Daniel als rötlichen Schimmer, den er erst seit knapp 2 Monaten sehen konnte. Vorher waren seine Augen geschlossen gewesen.
Als der Daumen seiner rechten Hand zufällig die Lippen berührte, wurde sofort der Saugreflex ausgelöst und Daniel begann augenblicklich daran zu nuckeln. Wie ich diesen Reflex hasse. Ich benehme mich wie ein Baby, obwohl ich eines der ältesten Wesen im Universum bin. Welche Qualen erwarten mich, wenn ich mit meinem enormen Wissen im Körper eines Säuglings geboren werde? Milliarden Jahre alte Kenntnisse in einem Neugeborenen. Ich werde mich beherrschen und sie alle mit meinem Charme und meiner Schönheit blenden müssen. Ja, in ihren Augen werde ich schön sein. Und wenn die Zeit gekommen ist, werde ich meine wahre Gestalt zeigen. Dann werde ich aussehen wie du, Vater. Sein Skelett war biegsam und konnte sich dem Geburtskanal mühelos anpassen. Da die Frau tot war, musste sein Körper aber keine Herausforderungen dieser Art auf sich nehmen. Die Ärzte würden ihn durch eine Operation zur Welt bringen. Er vernahm leise Geräusche, die gedämpft von der Außenwelt an sein Ohr drangen. Etwas klapperte und durch den Körper der Frau ging ein Ruck, als würde sie hochgehoben. Es geht los. Es geht endlich los. Daniel schloss die Augen und entspannte sämtliche Muskeln. Er war fasziniert von dem Gedanken, wie es sich anfühlen würde, wenn sich 25 Millionen Lungenbläschen mit Luft füllten. Er stellte sich vor, wie er den Arzt anlächelte, der ihn zur Welt gebracht hatte. Ist dir bewusst, was du soeben getan hast? Du wirst dich am letzten Tag deines Lebens daran erinnern, dass du der Geburtshelfer des Weltuntergangs warst. Dann kannst du stolz auf dich sein, wenn du verreckst und mir dabei in die Augen siehst. Denn du wirst mich erkennen im Augenblick deines Todes. Deine Augen werden sich schließen, während meine Stolz in eine Zukunft blicken, die voller Schmerz und Pein sein wird. Erneut ging ein Ruck durch den Leichnam und Daniel wurde zur Seite gedrückt. Er zeigte jedoch keine Reaktion, sondern blieb weiterhin still liegen, um sich vom Fruchtwasser tragen zu lassen. Der Zeitpunkt seiner Geburt rückte immer näher und mit jeder Sekunde, die verstrich, wurde Daniel ruhiger. Ihm wurde schlagartig bewusst, dass er und sein Vater sich ein und dieselbe Seele teilten. Sie waren eins und der Akt der Schöpfung lediglich eine Wiedergeburt. Er selbst war der Schöpfer und die Schöpfung, der alleinige Herrscher. Es wurde Zeit. Geboren werden, um Leben zu vernichten. Das ist es, was ich will. Ich bin Daniel, mein guter Vater. Und bald werde ich mein eigener Sohn sein, der sie lehren wird, dass es keine Götter neben mir gibt. Ich werde ihnen die Augen öffnen, und sie werden ängstlich innehalten, wenn sie erfahren, wie sich mein Hass ausbreitet. Ich habe mich vor Jahrtausenden selbst vernichtet, um in einem neuen Körper wiedergeboren zu werden. Jetzt ist es soweit. Der Lichtschein, welcher durch die Bauchdecke zu ihm drang, verschwand. Daniel schloss daraus, dass sich jemand über den Leichnam beugte. Sie werden jeden Moment beginnen. Kurz darauf verspürte er einen leichten Druck, der auf den Bauch seiner toten Mutter ausgeübt wurde. Daniel verstand nicht. Doch dann erinnerte er sich an die Worte seines Vaters, der ihm den Begriff Ultraschall erklärt hatte. Damit wollen Sie sehen, ob alles in Ordnung mit dir ist, mein Sohn. Diese Untersuchung hatte er in den vergangenen Monaten unzählige Male über sich ergehen lassen müssen. Er kannte das Prozedere, aber jetzt, da sein Warten endlich ein Ende haben würde, wuchs seine Ungeduld und vernebelte ihm jeden klaren Gedanken. So lange, zu lange hatte er auf diesen Moment gewartet, der ihm nun unmittelbar bevorstand. Natürlich bin ich in Ordnung. Schaut mich an. Ein leises Glucksen ertönte auf der rechten Seite, das von Gasen stammte, die sich noch in den Gedärmen der Frau befanden. Der Druck des Ultraschallgeräts hatte mit Sicherheit seinen Teil zu dieser körperlichen Reaktion beigetragen. Bald hatte Daniel es geschafft und musste sich diese Geräusche nicht länger anhören. Während er angestrengt lauschte,
wie die Menschen die Operation vorbereiteten, dachte er an seine wahre Gestalt. Er nahm sich vor, dieses Aussehen am Tage der Apokalypse anzunehmen. Er würde die Menschen mit seinen bloßen Händen zerquetschen, ihnen die Herzen aus dem Leib reißen und sie mit seinem Maul verschlingen. In den kommenden Jahren hatte er vor, eine Armee aufzubauen, mit deren Hilfe er die Welt vernichten würde. Die Menschen hätten keine Zeit zum Nachdenken, würden in seinen Bann geraten und dabei die Gefahr nicht erkennen, in der sie sich befanden. Wieso spürte Daniel plötzlich einen Stich in der Nähe seines Herzens? Er drückte seinen Rücken durch und wollte sich erneut auf die andere Seite drehen. Aber immer noch war etwas im Weg und schränkte ihn in seiner Bewegungsfreiheit ein. Was ist passiert? Haben Sie etwa schon mit der Operation begonnen? Daniel tastete mit den Händen nach seinen Wangen und versuchte, sich irgendwie daran festzuhalten. Aber immer wieder rutschten die Finger von der klebrigen, glatten Haut ab. Er beugte sich nach vorn, um besser an seinen Hinterkopf zu gelangen, doch wieder störte etwas. Seine Finger ertasteten plötzlich eine harte, krustige Röhre. Was ist das? Diese Stange war nie da gewesen. Wieso passen die da draußen nicht besser auf? Hier ist noch eine zweite Stange. Was ist das nur? Daniels Finger glitten über die hornartige Substanz und verfolgten sie zurück, bis an die Oberseite seines Kopfes. Was? Das fühlt sich. Das sind. Wie konnte das sein? Bilder aus der Vergangenheit blitzten in seiner Erinnerung auf. Augenlos und doch sehend, nasenlos und doch riechend. Zwei lange, geschwungene Hörner bildeten das obere Ende seines massiven Schädels. Daniel nahm die Hände von den Auswüchsen auf seinem Kopf und fuhr sich ungläubig über sein Gesicht. Doch da war kein Gesicht mehr. Sowohl seine Augen als auch seine Nase waren verschwunden, hatten Platz für ein riesiges Maul mit spitzen Zähnen gemacht. Ohne es zu wollen, hatte Daniel seine Lefzen weit aufgerissen und saugte Unmengen an Fruchtwasser in sich auf. Wieso habe ich jetzt schon meine wahre Gestalt angenommen? Ich wollte doch als Mensch geboren werden, damit niemand mich erkennt. Warum passiert das? Mit fahrigen Bewegungen untersuchte er nun einmal die Hörner auf seinem Schädel. Der Platz in der Gebärmutter wurde immer enger, je hektischer sich Daniel bewegte. Haben Sie womöglich erkannt, wer ich bin? Sie werden doch nicht versuchen, wenn Sie wissen, dass ich der Teufel bin. Nein, das werden Sie nicht. Das können Sie nicht. Diese Feiglinge. Sie töten einen unschuldigen Fötus, von dem Sie nichts, aber auch gar nichts wissen. Hautfetzen lösten sich von Daniels Körper und schwammen in der trüben Brühe, die ihn umgab. Winzige Schlieren aus Blut legten sich auf seinen zarten, weichen Brustkorb und erweckten den Anschein, er sei tätowiert. Erneut durchzuckte Daniel ein Schmerz in der Nähe seines Herzens. Er spürte eine feine Nadel, die in seinen Körper eindrang. Diese verdammten Menschen, sie wagen es tatsächlich und nehmen mir das Leben, bevor ich es überhaupt besitze. Das können sie nicht tun. Ich bin schließlich Daniel, der Vernichter der Menschheit. Deswegen kann es doch unmöglich sein, dass sie mich jetzt vernichten. Der spitze Gegenstand wurde zurückgezogen und hinterließ einen stechenden Schmerz an Daniels Herz. Er wollte die Augen öffnen, als ihm einfiel, dass er keine mehr besaß. Es war wohl Intuition, die ihn spüren ließ, dass sich erneut eine Nadel auf seinen Herzmuskel zubewegte. Erfolglos versuchte Daniel, sich in der Enge der Gebärmutter wegzudrehen. »Hört auf damit! Lasst es sein! Ich befehle es euch! Hört doch auf damit! Bitte!« Er flehte sie in seinen Gedanken an, so wie er es von ihnen erwartet hatte. Doch sie erhörten ihn genauso wenig, wie er es getan hätte. »Lasst mich zufrieden, helft mir aus diesem Körper und gebt mir eine Chance. Ich kann mich auch ändern. Wenn ihr mich am Leben lasst, werde ich euch verschonen. Ich verspreche es.« Doch die Nadel wurde erbarmungslos in seinen Körper gestoßen. Jemand stocherte in Daniels Herz herum, um es zu verletzen, zu zerstören. Er musste etwas dagegen unternehmen, sonst verlor er den Kampf. Er streckte seine linke Hand aus und vertraute darauf,
dass er sie in die richtige Richtung anwinkelte. Vielleicht konnte er die nächste Attacke abwehren. Ja, er würde sich wehren. Wie Butter wurde seine Handfläche von den spitzen Nadeln durchbohrt. Mühelos durchdrang sie das zarte Fleisch seiner Extremität und versank im zuckenden Muskel seines Herzens. Der Schmerz war gewaltig. Ein lautes Rauschen erfüllte Daniels Kopf, als erneut mit der Nadel zugestochen wurde. »Sie tun es wirklich. Sie töten mich. Ich bin verloren. Ich habe versagt. Ich habe versagt!« Der Arzt stach noch ein paar Mal in das Herz des Fötus, bis sich schließlich ein dünner Streifen aus Blut mit dem Fruchtwasser vermischte und dem ungeborenen Leben ein abruptes Ende setzte. Die Nadel zog sich wie in Zeitlupe zurück in die Welt der Lebenden und hinterließ eine kleine Öffnung in der Bauchdecke der Frau. Durch jenes winzige Loch drang ein gleißender Lichtstrahl in die Geborgenheit einer Welt ein, die gewöhnlich nur menschlichen Ungeborenen vorbehalten war.